Ja, dann begrüße ich alle, die jetzt einschalten und sich das anschauen hier. Ich möchte ein neues Projekt starten, möchte gern den zweiten Teil von Leisure Suit Larry Wet Dreams Dry Twice jetzt spielen für euch und ich hoffe, dass ihr einigermaßen Spaß daran haben werdet und ich habe das Spiel schon durchgespielt. Mir hat es super gefallen und deswegen möchte ich das der restlichen Welt nicht vorenthalten. Ist auch vielleicht interessant für den einen oder anderen, der ein bisschen hakelt und Probleme hat. So stelle ich mir das vor und dass man dann eben bei diesen Videos schön nachschauen kann, wenn es Probleme gibt. Also jetzt einen Walkthrough selber zu schreiben, das traue ich mir noch nicht so zu. Aber vielleicht werde ich einen schönen Walkthrough irgendwo finden. Den werde ich dann gegebenenfalls in den Videos verlinken. Schauen wir mal, wie sich das so entwickeln möge. Den Sound ein bisschen lauter stellen. So. Ja, und dann würde ich eigentlich fast gerne starten. Ich hoffe, ihr seid dabei. Oh, die Musik ist wunderbar, oder? So, und dann starten wir mal ein neues Spiel. Es ist endlich wieder soweit. Er ist erwacht. Alle dachten, er wäre vergessen. Und viele sagten, Ray! Über wen redest du da? nicht so wichtig. Lass dich nicht stören. Ich bin gar nicht hier. Beachte mich einfach nicht. Jetzt hast du mich durcheinander gebracht. Ach, wie schön wäre es, ne, wenn das jetzt schon direkt alles beendet wäre, ne? Das wäre ja lustig, ne? Ich glaube, in der Demo war das auch schon, ne? Das konnte man auch schon in der Demo spielen, ne? Und da habe ich auch schon lange gespielt und ich habe mal gefragt, wann wird man da endlich falsch formuliert, wird man rausgeschmissen, ne? Und faszinierend, wie viele Möglichkeiten dieses Spiel hat. So. Wir wissen ja, wer wir sind, aber wir machen es mal. Ne? Hier. Erzähl mal, wer ich bin. El Larry, der prophezeite, vor dem die Alpakas sich verneigt haben, der uns vor den Gringos gerettet hat. Ich dachte, du singst jetzt darüber, wie gut ich aussehe und wie erfolgreich ich bei Frauen bin. Na gut, bevor du El Larry wurdest, warst du Larry Leffer. Bin ich eigentlich immer noch. Der Mann, der damals in den wilden 80ern beschloss, keine Jungfrau mehr sein zu wollen. Beste Entscheidung meines Lebens. Der Mann, von dem keine Frau sicher ist. Genau. Moment, ich glaube, das soll man heute nicht mehr so sagen, habe ich gelernt. Aber es stimmt natürlich, Ladies. Ging mir in den 80ern genauso irgendwie. Nee. Nee, noch nicht ganz. Also 80ern war ich noch zu klein. Ja, wo sind Erzähl wir? mal, wo wir hier sind. Dies ist zweifellos der schönste Flecken auf Erde. Das wunderbare Cancun. Nirgends scheint die Sonne wärmer und sind die Bananen krummer. Lange litt Cancun unter dem Joch der Gringos. Doch du, El Larry, hast uns befreit. Du hast die Villa der Gringos in die Luft gejagt. Also, streng genommen war das ein Versehen. Wir sind befreit und eine goldene Zukunft liegt vor uns. Das hoffen wir doch, ne? Schauen wir mal. Erzähl mal, wie ich hier gelandet bin. Das, Larry, ist eine lange Geschichte. Ne, wir haben Zeit, ne? Oder? Wir haben Ich hab Zeit. Nun gut, du bist aus der Zeit gefallen. Das ist aber nicht nett. Niemand weiß, wie du aus den 1980er Jahren in unsere Zeit gekommen bist. Ach so, meinst du das? Du bist in einem seltsamen Labor aufgewacht und wusstest erst nicht, dass du dich im 21. Jahrhundert befindest. Doch du hast schnell gelernt, wie diese moderne Welt funktioniert. Er hatte ja auch den besten Lehrer. El Lefto, du bist Larrys Anker in eine längst untergegangene Welt.
Zeit. Hat jemand Lust, mein neues Craft-Bier-Rezept zu kosten? Nein, jedenfalls hast du, Larry, nicht nur die Tücken des 21. Jahrhunderts gemeistert. Naja, gemeistert würde bedeuten, dass er weiß, was er da tut. Und das kann man ja wohl nicht behaupten. Ich finde ja, er schlägt sich ganz gut. Silenzio! Larry suchte nach Liebe an all den falschen Orten. Larry hat sich unsterblich in Faith verliebt. Die heimliche Chefin des Technologieunternehmens Prun. Sie forderte ihn heraus, in der Dating-App Timber 90 Punkte zu bekommen. Erst dann würde sie mit ihm ausgehen. Woher weißt du das denn alles? Du warst doch gar nicht dabei. Silenzio! Das ging wie immer fürchterlich schief. Und dann wollte Larry den Prun-Server mit seiner Timber-Punktzahl hacken. Das war Notwehr. Dabei störte er eine Produktpräsentation. Und Prun wurde an den Rand der Pleite gebracht. Tja, upsi. Faith musste fliehen, mit BJ im Schlepptau. Dem Mann, den sie als CEO von Prun installiert hatte, der aber nur ihre Marionette war. Larry schlich auf ihr Schiff und fuhr heimlich mit ihnen zu ihrer Villa hier im schönen Cancun. Wir werden kein Wort darüber verlieren, was auf diesem Schiff geschehen ist. Oh, ich fand das total romantisch. Ach, das würde mich jetzt interessieren. Bist du wahnsinnig, Lefty? Ach, vergiss die Frage. Ich wollte es höflicherweise verschweigen, Larry. Ein Glück. Dass du die abstoßendste Sexpuppe aller Zeiten gebaut hast und... Den Rest können wir uns denken. Leider. Schließlich hat Faith dir ihren Plan offenbart, dass sie BJ nur als Marionette benutzt hat. Und dann hast du die Villa in die Luft gejagt und so die Gringos vertrieben und Cancun befreit. Ziemlich verrückte Geschichte. Ja, und schon sind wir wunderbar informiert, was bisher passiert ist. Wunderbar. Ja, wollen wir die weiteren auch noch gucken? Doch, wir gucken uns jetzt alle... Erzähl mal, welches schlimme Schicksal Faith erlitten hat. Schöne Faith. Du warst blind in sie verliebt und hast Himmel und Hölle in Bewegung gesetzt, um sie für dich zu gewinnen. Naja, streng genommen war sie es, die mir nachgestiegen ist. Du bist ihr hierher gefolgt, in ihre Villa. Dann hast du die Villa in die Luft gejagt. Das stimmt, der Keller steht noch. Werden wir gleich sehen vielleicht. Das lag nur an dem total misslungenen User-Interface. Was hast du erwartet, wenn du einen großen roten Knopf drückst? Jedenfalls kam es zu dem Moment, in dem du ihr Leben gerettet hast. Und zum ersten Mal empfand sie so etwas wie Zuneigung zu dir. Doch dann wurde sie von einem Trümmerstück getroffen. Nein, vom Puck. Was? Das war kein Trümmerstück von der Villa, das war der Puck. Was für ein Puck? Der Hau den Lukas, den ich auf dem Pier in New Lost Wages mit Gleitgel eingeschmiert und bei dem ich dann den Puck in den Orbit befördert habe. Und der ist dann viel später wieder runtergefallen und hat genau in diesem Moment Faith getroffen? Genau. Das hat doch kein Mensch verstanden. Okay, reden wir nicht mehr darüber. Der Puck hat sie jedenfalls ausgenockt. Sie ist ins Boot gefallen und der Wind hat sie davongetrieben. Damit ist sie aus meinem Leben verschwunden. Sie ist sicher tot. Arme Faith. Ich habe nur die Erinnerung an sie. Das ist lustig. Ich habe es wirklich dann, als ich das in der Demo gesehen habe, nachgeschaut. Und es ist wirklich so. Sie wird von dem Puck getroffen. Also nicht gelogen. So, was haben wir denn noch für... Wir gehen einfach die Sprachoptionen durch. Wir wollen Kannst das ganze du vielleicht Spiel ein jetzt Lied sehen. über Pi singen? Wenn du das tust, lösche ich mich. Aber ich würde gern würdigen, dass du mir immer geholfen hast. Dir ist schon klar, dass ich dafür programmiert worden bin. Ja, aber wir haben so viel miteinander durchgemacht. Das stimmt allerdings, Larry. Ein Lied über Alpakas. Kennst du ein Lied über Alpakas? Aber natürlich. Oh, Alpaka, Alpaka, alle nennen dich Lama. Du hast großen Durst und du bist gut als Wurst. Zum Wrestling gewählt und lecker gegrillt. Warum habe ich jetzt Hunger? Noch nie Alpaka-Wurst gegessen. Gibt's hier gar nicht. Ja, was ist Was aus ist BJ eigentlich aus geworden? BJ geworden? Er wollte Lefties an die Börse bringen. Als Franchise vermarkten und international expandieren. Klingt nach einem Plan. Dann hat Lefty ihn mit einem Paddel verprügelt und er ist abgehauen. Ich weiß Bescheid, was passiert ist. Wie geht's jetzt weiter? Bist du sicher, dass du genug weißt, um dich in dieses Abenteuer zu stürzen?
Und wie wir da genug drüber wissen. Ja, jetzt kann es richtig Jetzt losgehen. geht's los. Nun gut, Ellery. Es fehlt noch ein letzter Schritt, um die Prophezeiung zu erfüllen, die ein goldenes Zeitalter auf Cancun einläutet. Du musst die Tochter des wichtigsten Mannes der Insel heiraten. Meine Tochter. Ich hoffe, du hast es nicht vergessen, wo wir schon mitten in den Vorbereitungen sind. Ja. Ich weiß ja leider schon, was passiert. Natürlich nicht. Ich übe schon den ganzen Tag das Ja. Gut, so erwarte ich das von meinem Schwiegersohn. Dann mache ich mich mal für eine Hochzeit bereit. Ja, zieh los, Ellery. Heirate die schönste Frau der Insel. Meine Tochter. Wie viele Frauen gibt es eigentlich auf der Insel? 2. Die andere ist meine Mutter. Vielleicht. Erfülle die Prophezeiung und dein Schicksal. Lass mich dir dieses Lied mitgeben. Oh, Ellery, Ellery, alle nennen dich. Ay, caramba, meine Gitarre. Wir müssen sie reparieren, Ellery. Sonst kann ich auf deiner Hochzeit kein Lied singen. Ich kümmere mich darum. Und vergiss auch nicht, dass du dich um das Catering kümmern und deinen Hochzeitsanzug tragen musst. Pi? Was gibt's, Larry? Es gibt doch sicher eine App für Hochzeitsvorbereitungen. Durchaus. Aber ich bin immer noch damit beschäftigt, diese riesige Datei zu entpacken. Daher kann ich gerade auch keine neuen Apps installieren. Ich weiß, wie viel Arbeit es ist, ein riesiges Teil auszupacken. Entpacken, Larry. Diese Datei, die uns irgendjemand vor ein paar Wochen geschickt hat. Schon vergessen? Die muss ich entschlüsseln, aber das dauert. Okay, dann sag Bescheid, wenn es fertig ist. Wunderbar. Larry, ich glaube, du bist ein wenig verwirrt. Ist das nicht normal, wenn man kurz davor ist, sich ewig zu binden? Durchaus. Aber lass mich dir noch mal ein wenig auf die Sprünge helfen. Das kennen wir schon. Aber es gibt ein paar schöne Verbesserungen im Spiel, wie eben, dass man auch genau sehen kann, was man machen Ich muss. glaube, du musst dich jetzt um deine Hochzeit kümmern. Genau, das gab es aber im ersten Teil schon, dass man hier schön sehen kann, was man ausführen kann und was nicht. Ja, aber die anderen Sachen werden gleich erklärt. Passt auf. Es ist schon viel für die Hochzeit vorbereitet. Wie geht's dir eigentlich dabei, Larry? Bist du wirklich bereit, in den Hafen der Ehe einzulaufen? Wenn die Prophezeiung das verlangt? Das reicht dir als Grund? Ach, reden wir nicht darüber. Willst du lieber darüber reden, wie du die Villa in die Luft gejagt hast? Ist ja gut, ich werde nie wieder einen großen roten Knopf drücken. Wo ist nochmal die Leiter, die in mein Zimmer nach unten führt? Wo mag sie sein? Da ist sie. Na? Ja, das ist klar. Dann gehen wir mal runter. Nochmal. Das habe ich doch gerade gemacht. So, jetzt aber. Was ist los, Larry? Ich musste gerade wieder an Faith denken. Mach dir keine Vorwürfe. Tu ich aber. Das ist schon klar. Das ist die Unterwäsche von Faith, die nach der Explosion auf der ganzen Insel verstreut war. Ich habe sie alle eingesammelt. Also, um sie Faith zurückzugeben. Sobald wie möglich, falls sie noch lebt. Ich sollte wenigstens eine Kerze für sie anzünden. Eigentlich müsste dafür alles hier im Raum sein. Ein ordentlicher Mann, sehr gut. Da ist schon mal die Die Kerze. nehme ich mit. Es könnte ja dunkel werden. Da haben wir die Kerze. Und hier muss sie, glaube ich, hin, ne? Oder wie war es?
Nicht? Achso, wir brauchen, glaube ich, noch, oder? Ah, da ist sie ja. Jetzt muss ich sie erstmal anzünden. Ich habe sie schon gesehen, da sind die Streichhölzer. Feuer. Der beste Freund des Mannes. Und in den richtigen Händen harmlos. Das kennt man auch schon aus dem ersten Teil. Kombiniere, kombiniere. So, sie brennt. Jetzt muss ich sie noch auf die Gedenkstätte stellen. Ach, Faith. Ich wünschte, du wärst hier. Okay, jetzt aber los. Ich muss noch viel für die Hochzeit vorbereiten. Moment, Was? ich muss heute noch deinen Wissensstand im Sensibilitätskurs prüfen. Muss das gerade jetzt sein? Du hast selbst gesagt, dass du mehr darüber wissen willst, wie man im 21. Jahrhundert miteinander korrekt umgeht. Ich habe doch schon so viel gelernt. Aber noch nicht genug. Na gut. Also, wie viele Geschlechter gibt es? Das ist die Frage. Den Test habe ich nicht wirklich verstanden. Muss ich sagen. Das ist, glaube ich, total egal, was man da auswählt, oder? Ich glaube, das habe ich beim ersten Mal genommen. Wir nehmen mal das. Genug für alle. Ich möchte Ich erst habe was auch anderes bald genug. Wie viele gibt es denn nun? Die richtige Antwort lautet, Geschlechter sind divers. Okay, wenn man zu faul zum Zählen ist. Nächste Frage. Dein bester Freund vertraut dir an, dass er unter Depressionen leidet. Was rätst du ihm? Das ist die Frage. Bin ja gegen Alkohol. Eine Deswegen heiße nehmen wir, Nacht. glaube ich, jetzt habe ich beim Mein ersten Mal Prozessor aufgenommen. läuft bei deinen Antworten auch heiß. Und das wäre das, was du selbst tun würdest? Nein, natürlich nicht. Das beruhigt mich. Ich würde mir erst den Whisky genehmigen, mir dann eine Frau. Schon gut. Was frage ich auch? Die letzte Frage. Für den Augenblick. Ein Arbeitskollege macht in der Mittagspause einen sexistischen Witz. Wie reagierst du? Welchen Witz genau? Geht eine Frau zum... ich meine, das ist doch egal. Mir reicht's. Habe ich bestanden? Ich sag mal so, das 21. Jahrhundert ist mit dir noch nicht fertig. Früher war alles leichter. Früher war nicht alles leichter. Du warst nur naiver. Aber da konnte man noch sagen, was man denkt. Was glaubst du eigentlich, was du hier die ganze Zeit machst? Hast du jetzt endlich diese Datei entpackt? Ich brauche eine Hochzeits-App. Die Verschlüsselung ist schwer zu knacken. Sie scheint besonders wichtige Daten zu enthalten. Irgendein Geheimnis. Seit Faith nicht mehr die Chefin von Prune ist, funktionierst du auch nicht mehr so richtig. Gar nicht wahr. Ich frage mich, was in der Firma inzwischen passiert ist. Ich mich auch. Der Penis steht noch. Hallo? Du bist also Nari. Ja, Du weißt, wer ich bin, meine Kleine? ja, Mr. Wang. Freut mich. Ja, wir haben keine Zeit, um uns mit Freundlichkeiten aufzuhalten. Das hier, Nari, ist nicht mehr das Prune von früher. Das Prune von Bill Jobs und Faith. Dies ist nun mein Prune. Ja? Du arbeitest noch am Kuga-Update für unsere P-Phones. Ich möchte, dass du es sofort veröffentlichst, denn ich habe andere Aufgaben für dich. Aber Kein Aber. Wir haben eine größere, wichtigere Sache vor uns. Miss Faith hat an einer revolutionären Software gearbeitet. Einen selbsterlernenden Algorithmus. Ich brauche ihn für das Produkt, mit dem ich Prune unsterblich machen werde. Eins, das sogar P-Phones überflüssig macht. sie hat angedeutet, dass sie diesen Algorithmus geknackt hat. Aber ich habe ihn nie gesehen. Ich stehe unter Druck, Nari. Verstehst du? Also, Dieser Algorithmus ist geil. Wir müssen ihn hart rannehmen. Verstehst du, meine Kleine? ich gehe dann mal wieder an die Arbeit. Du bist ab sofort die technische Leiterin von Prune. Wenn wir den Algorithmus von Faith nicht auftreiben, müssen unsere Techniker selbst einen entwickeln.
Sofort. Du hast freie Hand und unbegrenzte Mittel. Mach mit mir, was du willst. Danke? Nari, Ja? ich finde den Schalter für das geheime Hinterzimmer nicht. Ich weiß nicht, was Sie meinen. Sowas muss es hier doch geben. Ein Zimmer mit einem Bett in Herzform, das sich dreht. Mit einem Hintereingang für alle, die ich dort... Ich frage direkt bei der Hausverwaltung nach. Und das Kuga-Update lasse ich ausrollen. In meinem alten Büro musste ich nur den Knopf unterm Schreibtisch drücken und da war alles. Das war schön. Wenn ich mit Prune fertig bin, werde ich das hier auch haben. Übrigens, Larry, Ja? wenn du dich an bestimmte Dinge erinnern willst, die du nicht mitnehmen kannst, ist es auch möglich, sie zu fotografieren. Haha, sehr witzig. Habe ich vielleicht einen Fotoapparat umhängen? Ich habe einen Fotoapparat. Du? Was meinst du, wofür das Loch auf der Rückseite ist? Also, Vergiss die Frage. du kannst also alles fotografieren? Ja, und es dir dann anzeigen, als hättest du es dabei. Wie praktisch. Hättest du mir ruhig schon früher sagen können. Oh, ich könnte damit auch etwas ganz Bestimmtes fotografieren. Aber dafür bräuchtest du eine Weitwinkellinse, so groß wie das ist. Ich habe... genau, Larry. Schade, dass ich sowas nicht habe. Puh. Ach, das geht sicher auch so. Larry, nein. Fertig? Ja, danke der Nachfrage. Aber vielleicht solltest du lieber Dinge fotografieren, mit denen du später irgendetwas anfangen willst. Ja, und dieses Feature finde ich persönlich ist eine gute Idee. Ist mal ein bisschen zu erweitern, das Click and Play, aber Point and Click heißt es. Aber es ist leider, wird man sehen, im Laufe des Spiels fast in Vergessenheit geraten. Also ich weiß nicht, ob die Entwickler das vielleicht geplant hatten, das irgendwie mehr einzubauen. Es ist leider sehr wenig benutzt worden. Ja, aber gute Idee. So. Das war schon, oder? Mir schwirrt langsam der Kopf, P. Gibt es nicht eine Möglichkeit, dass ich über alles, was ich zu erledigen habe, besser Überblick behalte? Gut, dass du fragst. Ich habe für dich eine To-Do-App installiert. Kann ich nicht wieder dieses Timber haben? Wir haben doch im Rahmen deines Sensibilitätstrainings entschieden, dass wir diese App deinstallieren. Als Selbstschutz. Das war eine doofe Idee. Jedenfalls steht in der App alles, was du gerade noch für die Hochzeit erledigen musst. Ja, das ist das, was ich vorhin schon gerade angedeutet habe. Schönes Feature. Dass man Und du eben- kümmerst dich auch darum, dort Ja. alles abzuhaken, was erledigt ist? Aber natürlich, wenn du eine der anstehenden Aufgaben erledigt hast, zeige ich es dir. Ja, was ich sagen wollte, ein gutes Feature, dass man hier schön sehen kann, was man zu tun hat. Auch wenn das alles immer ein bisschen mysteriös geschrieben ist, damit man eben auch nicht direkt auf die Lösung kommt. Aber ist schon sinnvoll, weil oder überhaupt bei den meisten Point-and-Click-Adventures ist ja immer das Problem, dass man nicht wirklich weiß, irgendwann, was man tun muss. So. Ich sag ja immer, geh nie ohne Gleitgel aus dem Haus. Mal reden. So, jetzt ist die Frage, was muss man noch machen? Ich glaube, das ist das, was wir hier machen müssen fürs Erste. Gehen wir mal raus. Zum Thema, ich habe das schon gespielt, ich weiß das alles. Schon alles wieder so eine Weile her. Dass man sich da dran erinnert. Schwierig, aber ich versuch's. Ich weiß selbst noch nicht, was Dann ich damit haben wir die- anfangen soll, aber man weiß ja nie. Richtig. Und genau, das weiß man auch nie. Wollen wir mit dem nochmal schnell reden? Ich meine, Holla! Hallo. Ich habe noch ein paar Ja. Fragen zur Hochzeit. Ja? Was muss ich noch alles erledigen? Also, ich muss in der Lage sein, ein Lied bei der Hochzeit zu spielen.
Aber eine Gitarrenseite ist gerissen. Alle Gäste müssen verköstigt werden. Du musst deinen schönsten Hochzeitsanzug tragen. Wenn das alles erledigt ist, feiern wir eine Hochzeit. Kann ich vor der Hochzeit wenigstens einmal mit deiner Tochter reden? Nein, das ist streng verboten. Warum? Weil das, Unglück bringt. Wem? Wie vielen Frauen hat es Glück gebracht, wenn du mit ihnen redest? Okay, wechseln wir das Thema. Was gibt's denn noch? Was hat die Hochzeit mit der Prophezeiung zu tun? Das steht alles in den alten Schriften. Sie sind sehr kompliziert. Man muss sich jahrelang damit befassen, um sie zu verstehen. Oh, ich war nur neugierig. Ist ja nicht so, dass du deine Tochter mit mir verkuppelst, weil sich gerade die Chance bietet. Wegen der amerikanischen Staatsbürgerschaft oder so. Natürlich nicht. So, das machen wir jetzt immer so. Wir gehen alle Gesprächsoptionen durch. Könnte man nicht einfach Wir wollen eine das ganze Spiel. Lebensgemeinschaft eintragen? Nein, das sorgt nur für Durcheinander bei den Steuerklassen. Irgendwelche stimmt. Tipps für die Hochzeitsnacht? Ist sie eher athletisch? Ne? Kennt sie schon alle Tricks oder muss ich ihr was erklären? Warum sagst du denn nichts? Warum sagst du denn immer noch was? Das ist die Frage. Er weiß halt nicht, wann man schweigen sollte. Genug über die Hochzeit. Genug über die Hochzeit. So, was haben wir denn noch? Immer noch sauer auf die Gringos? Stinkesauer! Außer auf dich natürlich, Larry. Aber als mein Schwiegersohn bist du dann sowieso einer von uns und kein Gringo mehr. Ich fühlte mich auch schon gar nicht mehr gringorisch. Ich habe schon wieder vergessen, was zuletzt passiert ist. Jetzt Dann alles. fasse ich es dir zusammen. Na? Nochmal. Du bist auf verschlungenen Wegen aus den 1980er Jahren in unserer Zeit gelandet. Du hast dich in die Chefin des Technologiekonzerns Prun verliebt und versucht, ihre Gunst zu gewinnen, indem du in der Dating-App Timber genug Punkte sammelst. Dabei hast du die Firma an den Rand des Ruins getrieben und bist Faith hierher gefolgt. Dann hast du Faiths Villa in die Luft gejagt und sie ist bei der Explosion auf einem Schiff hinaus aufs Meer gestoßen worden. Seitdem ist sie verschollen und wahrscheinlich tot. So wie du das beschreibst, komme ich viel zu schlecht weg, finde ich. Du willst gar nicht wissen, was du alles in einem Paralleluniversum angerichtet hast. Wunderbar. Bis später, Elroy. Ray. Das ist doch kein Boxsack. So, hier ist, glaube ich, erstmal nichts zu tun. Oh, was? Ist das etwa... Was ist los, Larry? Ist das etwa die Braut? Die Braut ist El Rays Tochter. Vielleicht hat er den Esel adoptiert. Jetzt sei mal tolerant und vor allem nicht so einfältig. Dosen mit Schnüren dran. Damit habe ich als Kind immer Telefon gespielt. Können wir gleich brauchen. Dann brauchen wir da den Stock. Sieht nützlich aus. Gehört jetzt mir. Und den Volleyball. Er sieht... Hey, das sagen Oh. sonst immer deine Frauen zu Entschuldigung. dir. Entschuldigung. Ich habe jetzt keine Zeit, am Strand rumzulümmeln. Die Hochzeit wartet. Richtig. Larry! Elefto. Prost. Wie laufen die Geschäfte? Ich kann nicht klagen. Natürlich hilft es, die einzige Gaststätte auf der ganzen Insel zu sein. Die meisten meiner Kunden sind Stammgäste geworden, als sie sich nicht mehr übergeben mussten. Lass mich raten. Du hast eine neue Rezeptur für dein Barbarenbräu gefunden. Larry, das findet man nicht so einfach. Das ist ein Prozess. Eine Sammelklage ist auch ein Prozess. Was ist eigentlich aus BJ geworden?
Er wollte bei Lefties als Partner einsteigen. Meinte, dass man daraus ein Franchise aufbauen könnte. Ein Lefties in jeder Stadt und so. Barbarenbräu. In verschiedenen Varianten für verschiedene Zielgruppen. Ich habe ihn davon überzeugt, dass das keine gute Idee ist. Och, ich würde es eine lustige Idee finden. Nehmen wir mal das. Mit deinem Cholesterinwert? Mit einem Paddel. Er ist dann verschwunden. Keine Ahnung, was aus ihm geworden ist. Interessiert mich auch nicht. Gucken wir mal, was er zur Hochzeit Hältst du das sagt. mit der Hochzeit für eine gute Idee? Na klar, ich liefere das Catering. Ich meine, ich habe die Braut noch nicht mal kennengelernt. Das kannst du auch als Vorteil sehen. Die Braut hat dich noch nicht kennengelernt. Wie meinst du das denn jetzt? Ich will damit sagen, dass ihr sicher ein Traumpaar seid. Ach so. Kannst du die ganzen Hochzeitsgäste verköstigen? Das könnte ich, aber ich kann kein Alpakafleisch zubereiten, solange der Fleischwolf klemmt. Geht das nicht ohne Alpakafleisch? Vielleicht vegan? El Rey sagt, dass das... Die Prophezeiung nicht erlaubt, wie alles andere auch. Und genau diesen Fleischwolf müssen wir jetzt reparieren. Oder beziehungsweise von den Resten da befreien. Wie war es nochmal? Das mal Ich muss los. Dann bis später. So, ich meine... Lefto, darf ich mir den Pizzaschieber ausleihen? Du meinst, du nimmst ihn mit und ich sehe ihn nie wieder? Er hat dich durchschaut. Nimm ihn ruhig. Ich experimentiere sowieso gerade mit Fladenbrot. So... Ich weiß nicht genau, warum Lefty glaubt, Pizza sei ein typisches Gericht für Can Come. Das ist jetzt die Frage. Also wir brauchen auf jeden Fall gleich die Plastikflaschen. Weiß nicht, ob wir die jetzt schon kriegen. Man kann nie genug Plastikflaschen haben. Ja, wunderbar. Von dem Pfand wollte ich eigentlich meinen Ruhestand finanzieren. Ja, dafür reichten sie aber, glaube Ich lasse es lieber hängen. So, jetzt gucken wir uns mal den Fleischwolf an. Der dreht sich im Moment nicht. Weil da irgendwas drin ist. Wie haben wir den entrümpelt? Versuchen wir mal den Stock. Das will ich nicht Fleischwolfen. Nee. Oh, oder was? Das Gleitgel? Das will ich nicht Fleischwolfen. Ach genau, es drehte sich nicht. Die Kurbel dreht sich nicht. Festgerostet. Oder Knochenstücke klemmen. Schwer zu sagen. Und mit dem Gleitgel können wir es. Die Kurbel lässt sich jetzt wieder drehen. Wunderbar. Jetzt dreht sie sich wieder. Ja, dann. Jetzt dreht... Es gibt auch Löcher, in die ich meine Finger lieber nicht reinstecke. Jetzt ist er wieder bereit, das Fleisch aufzunehmen. So, müssen wir jetzt nochmal mit ihm reden, glaube ich. Ne? Larry! Oder? Kannst du die ganzen Hochzeitsgäste verköstigen? Natürlich, der Fleischwolf funktioniert ja wieder. Ah, das ist irgendwie ein gutes Gefühl, etwas abgehakt zu haben. Fast so gut wie Timber. Nein, Wunderbar, können wir direkt mal schauen. Das erste Problem also gelöst. So, wir brauchen noch eine Gitarrenseite. Da muss ich überlegen. Wo haben wir sie ich hergehabt? könnte mir einen genehmigen, aber dann falle ich wahrscheinlich ins Wasser. Also nein. Ich meine mich zu erinnern, dass es mit dem Esel zu tun hatte. Ich halte Oder? lieber eine Armlänge Abstand. Danke, hab keinen Durst. Nö. Seht ihr? Also, wie gesagt, eben, ich hätte mir vorher einen Walkthrough nochmal durchlesen sollen oder ihn bereitlegen sollen. Aber das ist ja gerade das Schöne, man soll ja auch ein bisschen miträtseln. Und, daran sieht man, Die beiden Sachen funktionieren nicht miteinander. dass es halt nicht einfach, man hat es einmal durchgespielt, dann weiß man es auswendig, sondern so viele komplexe Sachen passieren, dass man die Hälfte dann nach Ende des Spiels schon wieder vergessen hat. Aber wir werden es rausfinden. Da unten ist der Strand zu sehen. Keine Sorge.
Ich würde gern davon naschen, aber ich glaube, ich sollte erst heiraten. Die beiden lasse ich lieber da. Was da wohl drin ist? Ja, das ist die Frage. Was müssen wir tun? Auf jeden Fall. Ich kann da mit meinem Finger drin rummachen, solange ich will, aber das bringt weder dem Finger noch dem Schloss was. Arme Faith. Ich hoffe wirklich, es geht Faith gut. Ne, das war's nicht. Das fasse ich nie wieder an. Vor allem nicht von hinten. Nein, wenn ich mich draufsetze, klebe ich fest. Und das Toilettenpapier mag ich heute nicht anfassen. Das ist ja peinlich, ne? Nein, heute läuft auf CanCom Komm News schon mit den Network nur Blödsinn. ersten Aufgaben nicht klar. Schwierig. Also das brauchen wir gleich alles. Das hilft Guck mal, uns. Pi, so muss ein Telefon aussehen. Hilft uns aber noch nicht weiter. Um die beiden Aufgaben. Die Gitarrenseite. Der Kleiderschrank ist abgeschlossen, aber ich habe den Anzug, genau, den Schlüssel bekommen wir von dem Herren hier, aber, na, wir schauen einfach mal. Holla! Wir schauen einfach mal. Weißt du, wo ich den Schlüssel für meinen Kleiderschrank herbekomme? Ah, hey Larry. Ich habe dir schon den einen Schlüssel gegeben. Den Schlüssel zu deinem Schicksal. Ich habe das Gold von den Gräbern meiner Vorfahren eingeschmolzen. Dieses Sakrileg begangen, nur um daraus diesen Schlüssel herzustellen. Einen Schlüssel, der unser aller Schicksal in sich trägt. Du hast ihn doch noch, nicht wahr? Wollen wir ehrlich sein? Das habe ich mal nicht gedrückt, deswegen müssen wir was anderes nehmen. Es kam ein UFO mit Aliens und die haben ihn gestohlen. Aliens sind heutzutage aber auch eine Pest. Also ist der eine Schlüssel verloren. Der Schlüssel des Schicksals, der aus dem Gold meiner Ahnen entstanden ist. Unwiederbringlich. Na? Ein Glück, dass ich noch einen habe. Hier. So sieht's aus. Oh, danke. Bis später, Elroy. Ja, Array heißt du. So, wunderbar. So. Schlüssel. Der passt. So, den Anzug ziehe ich aber nicht Das ist der an. schönste Hochzeitsanzug, den ich je gesehen habe. Müssen wir den anziehen? Ich bin der Meinung, wir müssen ihn nicht anziehen. Oh, ist das eine Selbstzerstörung, die zweimal funktioniert? Puh, Ah, genau. Und da Glück gehabt. haben wir jetzt auch schon die Jetzt Seite, hat sich der Selbstzerstörungsknopf wohl selbst zerstört. die wir brauchen. Wunderbar. So, ich ziehe jetzt den Anzug mal noch nicht an. Weil ich habe gesehen, da gibt es einen, wie heißt es, Holla! einen Erfolg. Oh, Bis später. hätte ich ihm den einfach so geben sollen. So. Danke, Larry. Eine G-Seite für meine Gitarre. Wunderbar. So kann ich auf eurer Hochzeit mein Lied singen. So, dann haben wir alles gemacht. Fehlt noch, also ich meine, muss irgendeine Möglichkeit geben, den Anzug nicht anzuziehen. Der im Übrigen genauso aussieht wie der Anzug, aber ich sehe da keinen Unterschied. So, dann ziehe ich meinen Hochzeitsanzug an. Passt perfekt. Oh, in der Tasche ist auch der eine Schlüssel von El Rey. Prima. Zumindest wird er mich nicht umbringen, weil ich den verloren habe. Larry? Ja,
Was gibt's? Erinnerst du dich an die Datei, die dir vor ein paar Wochen geschickt worden ist? Was war nochmal mit der? Du hast von einer unbekannten Nummer eine verschlüsselte Datei erhalten und ich habe sofort mit der Dekodierung im Hintergrund begonnen. Ach so, diese Datei. Was ist damit? Ich habe sie entschlüsselt. Oh, dann kann ich jetzt die Hochzeits-App installieren? Die Datei stammt von Faith. Was? In der Paketdatei war auch ihr Bild. Das ist Faith. Wann genau wurde das Bild aufgenommen? Am Tag nach der Explosion des Hauses. Sie hat überlebt. Aber wo ist sie jetzt? In dem Foto sind auch GPS-Koordinaten von der Hohen See. Pi, wir müssen dorthin. Sofort. Koordinaten auf der Karte gespeichert. Kannst du schwimmen? Ich versuche es lieber mit einem Boot. Es war noch mehr in dem Dateipaket. Was denn? Das ist ein komplexer Programmcode, den ich selber nicht verstehe. Ich analysiere ihn. Was passiert mit dir? Ich weiß nicht. Was ist jetzt mit diesem Programmcode? Er ist verschwunden. Wie verschwunden? Ich verstehe es selbst nicht. Vielleicht war es nur ein Update für meine Software. Egal. Ich muss Faith finden. Dabei muss ich nur aufpassen, dass El Rey mich nicht gleich unter die Haube steckt. Sonst komme ich niemals von der Insel weg. Pi, wo gibt es auf der Insel ein Boot? Pi? Alles klar? Natürlich. Ein Boot? Nirgends. BJs Yacht wurde gepfändet und die Einwohner hier wollen nicht weg. Dann werde ich mir eins bauen müssen. Naja, wer in der Lage ist, mit einem Kondom eine Ratte zu fangen, kann auch ein Floß bauen. Sehe ich genauso. Dafür kommt dann jetzt gleich das nächste Feature. Ja, Aufenthaltsprogramm, wie soll ich anstellen? Ja. Das Baufeature. Wir können aus vielen Teilen neue oder wichtige Gegenstände bauen. So, was Mal haben wir schauen, hier? ob was darunter ist. Ja, Bremse. okay. Ich löse sie. Jetzt sollte Und? ich ihn doch verschieben können. Na? Ich hatte recht. Er ließ sich verschieben. Sogar ziemlich weit. Wunderbare Animationen, oder? Herrlich. So. Plastikflasche? Nehme Ach, ich genau, mit. wir brauchen noch mehr Plastikflaschen. Räumen die Insel auf. So. Na, die nächste, kommt, nimm sie. Werde ich sicher brauchen. Ja, nimm sie. Zeta? Es ist klebrig und grün. Natürlich stecke ich das ein. Wieso nicht? Das für interessante Pflanzen. Na egal. Okay. So, ja. Schwach wie Flasche leer. Der Trapattoni. So, das Horn brauchen wir, glaube ich, auch. Upsi. Es ist abgebrochen. Na, aber genau. Sag mal, im Mund ist auch noch was. Was haben wir da? Je mehr, desto besser. Noch mehr Plastikflaschen. So. Die Tischplatte brauchen wir. Mit der Tischplatte kann ich sicher was anfangen, aber ich kann sie nicht rumtragen. Ich mache ein Foto davon. So, und jetzt müssten wir eigentlich schon bauen können, ne? Aber wir können es noch nicht. Wieso können wir es noch nicht? Da hinten New Lost Ich Wages. glaube, ich möchte nicht dorthin schwimmen. Ne, ich auch nicht. Was haben wir hier? Oh, schau mal, Pi. Das ist ein Bauplan für ein Floß. Ich glaube, der stammt aus einem Survival-Magazin. Vielleicht kann ich daraus etwas machen. Warte, ich installiere dir gerade eine Bauplan-App. Mit der kannst du komplizierte Sachen zusammenbauen. Das ist das, was ich meinte. Wiederum wunderbares, schönes, neues Feature, was sie sich ausgedacht haben. Wobei, wenn man ein bisschen... Das erste ist noch kompliziert, beziehungsweise noch ungewohnt, aber wenn man ein bisschen so das System verstanden hat, wie das funktioniert,
ist es dann wiederum gar nicht mehr so schwer. Okay, ich glaube, ich habe das verstanden. Schauen Ich wir mal. lege fest, welches Objekt als was verwendet werden muss. Dann drücke ich den Losknopf und es wird so umgesetzt. Richtig. Aber nur, wenn alles passt. Und das versuchen wir jetzt mal. Also hier haben wir das Brett. Was auch ein Punkt ist, man sieht so ein bisschen an der Form der ganzen Sachen, was wir brauchen. So. Und das müsste es, glaube ich, sein. Versuchen wir mal. Das lässt sich Hä? nicht kombinieren. Dann war es das, glaube ich. Kann das sein? Das lässt Auch sich nicht nicht? kombinieren. Prinzipiell sollte es eigentlich richtig sein. Ah, Genug davon. ja, Moment. Noch nicht richtig zusammengebaut. Das und das muss zusammen. Der Pizzaschieber passt genau in die Astgabel. Ja. Dann können wir noch hier. Was für eine reizende Figur. Hübsch, ne? So, das auch noch. Ist es nicht wunderschön? Ich taufe dich auf den Namen Wilson. Ein Männername? Wilma. Ich meine Wilma. Sehr gut. So, aber es fehlt doch noch was, ne? Ach, hier, Gute Idee, aber so nicht. so nicht. Doch, ich meine. Wir versuchen es nochmal. Ohne ein Segel käme ich natürlich... Ich versuche es nochmal. Also die Platte. Dann das als Stange. Das wird das Segel. Und das hier. Ah. Wunderbar. Na, ist das nicht ein beeindruckendes Boot? Nun ja, sagen wir so, es ist größtenteils über Wasser. Ich taufe dich auf den Namen... Das habe ich, glaube ich, beim ersten Mal genommen. Aber spielt auch, glaube ich, gar keine Rolle mehr, ne? Was nehmen wir denn? Wir nehmen mal den liegenden Holländer. Liegender Holländer. Das hat das Floß nicht verdient. Willst du jetzt aufbrechen? Bei langen Schifffahrten brauche ich ja eigentlich etwas, um mir die Zeit zu vertreiben. Und ich hatte es gerade erst verdrängt. Nein, wir wollen ich will mal noch doch nicht abreisen. Dann lungern wir halt noch etwas auf der Insel rum. Richtig. Denn wie gesagt, ich erinnere mich an den Erfolg mit dem Anzug. Wir ziehen den Anzug jetzt einfach wieder aus. Oder ich versuche es einfach mal. Okay, ich ziehe mich wieder um. Sehr gut. So. Der ja genauso aussieht, aber Schwamm drüber. So. Ja, dann können wir los. Dann haben wir schon die erste Insel abgeschlossen. Ich weiß nicht, kommen wir nachher nochmal hier hin? Ich glaube schon, ne? Aber egal. So. Ja, wir können losfahren. Wir können jetzt losfahren. Wilma wird mir Gesellschaft leisten. Soll ich mich schon mal abschalten? Aber was dir dann alles entgeht. Das deute ich als ein Ja. Die Reise war ziemlich ereignislos. Willst du dich jetzt darüber beschweren? Ich bin so froh, dass ich Wilma dabei hatte. Ist sie deine neue beste Freundin? Nein, natürlich nicht. Das bist du. Oh. Ist halt schade, dass du keinen Körper hast. Tja, das kann ich nicht ändern. Oh. Wo ich schon einen Kopf gebastelt habe? Du stellst dir aber nicht vor, dass ich so aussehe. Ganz und gar nicht. Hier war also Faith. Da sind nur Trümmer. Ich orte ihr P-Phone. Es ist ganz nah. Dort ist es. Dann nimm es. Ja, ich wollte gerade noch kurz sagen, also das Spiel, man kann wunderbar sehen, wie mit einfachen Dingen, also
einfachen Grafiken, trotzdem eine unterhaltsame Sache gemacht werden kann. Ne? Also es muss nicht immer hier das super Grafik-Action-Feuerwerk sein. Wenn die Story stimmt und so und das Drumherum oder so, dann braucht es nicht super tolle Animationen und so. Es funktioniert auch so. Wunderbar. So, machen wir weiter. Ich hoffe... Ah, ja. Es funktioniert noch. Jetzt fährt es wieder hoch. Es hat sich ins Netz eingeloggt. Schwacher Empfang. Aber es hat wieder eine Funkverbindung aufgebaut. Der Akku hat noch etwas Energie. Aber nicht mehr viel. Dann solltest du schnell mit ihr reden. Vielleicht weiß meine Kollegin, wo Faith ist. Pi? Pi, klar. Ja, ja. Pi. Kannst du mir sagen, wo Faith ist? Faith? Faith Schmaith? Zieh das weiße Zeug aus, du blendest mich. Pi, was ist los mit ihr? Das salzige Meerwasser hat ihre Leitungen rosten lassen. Dazu die Einsamkeit als Schiffbrüchige. Die arme Pi. Die arme Aber, Pi. Larry, ich glaube, wir haben ein anderes Problem. Das muss warten. Wir müssen herausfinden, was hier mit Faith passiert ist. Pi? Ja? Na, nicht du, die andere. Faith Pi. Kannst du Faith lokalisieren? Lokal. Loco. Das heißt wohl nein. Larry, du solltest etwas wissen. Ja, ich weiß schon. Wir müssen diese Pi reparieren. Nein, das meine ich nicht. Was denn? Du bist in Lebensgefahr, weil ein Sturm aufzieht. Was soll ich jetzt tun? Mein Sicherheitsprotokoll sagt, dass du einen Rettungsring auswerfen sollst. Ich hab keinen. Dann halt dich irgendwo fest. Wunderbar, oder? Also mich begeistert's. Mich begeistert's. Ist das die Klingel? Ich erwarte noch die Lieferung der 4K-Überwachungskameras für die Büros. Es kann doch wohl nicht sein, dass es sowas bei Plun bisher noch nicht gegeben hat. Nari? Ja? Lass die Lieferantin rein. Das ist nicht die Klingel. Das Signal stammt von Faiths Pi-Phone. Na und? Aber das könnte bedeuten, dass sie noch lebt. Du meinst, wir könnten doch noch unsere Finger an ihr Geheimprojekt bekommen? Ich meinte, dass sie lebt und wir sie retten können. Ja. Hauptsache, ich bekomme raus, was es mit diesem Algorithmus auf sich hat, an dem sie gearbeitet hat und wo sie ihn versteckt hat. Von wo kommt das Signal? Tief in der Karibik. Weit südlich von Cancun, von wo sie verschwunden ist. Ganz in der Nähe habe ich genau die richtige Person für diesen Job. Ich rufe den Subraumpenetrator. Den was? Kommandeurin Yan Mai. Zur Stelle. Ich habe einen Job für Sie. Ich bin zu allem bereit. Würden Sie auch Sex während eines Parabelflugs haben? Das meinte ich jetzt nicht. Müssen Sie auch nicht. Also nicht jetzt. Der Typ, sensationell. Ich leite Ihnen das Signal weiter, das wir empfangen. Das ist das P-Phone von Miss Faith Less. Begeben Sie sich unverzüglich zu seiner Quelle und untersuchen Sie die Lage. Wenn Faith noch lebt, schaffen Sie sie her. Oder was auch immer Sie von ihr noch finden. Nur sie kann uns sagen, wo sie den Algorithmus gespeichert hat. Bestätigt. Scanne Frequenzen nach dem Signal. Empfange Signal. Sehr gut. Volle Schubkraft autorisiert. Bleiben Sie in den Schatten, Kommandeurin Yan Mei. Und wenn der Moment gekommen ist, lassen Sie richtig Druck ab. Wie genau meinen Sie das? Also, ziehen Sie Konsequenzen, greifen Sie durch und so weiter. Ah! Was ist das denn? Alles in Ordnung bei Ihnen? Nichts passiert. Keine Sorge, Nari. Das ist nur einer von den zahmen Sexsklaven. Scheuchen Sie ihn einfach wieder unter den Schreibtisch. Prune Hauptquartier, Ende. Sensationell. Oh! Was? Ich habe den Sturm überlebt, aber... Wo
bin ich jetzt? Das sieht mir nicht nach Cancun aus. Pi! Was? Alles in Ordnung bei dir? Ich glaube schon. Systemanalyse. Keine Wasserschäden. Kuga-Update läuft noch. Was ist denn mit Faith Pi? Hallo, Pi? Ich habe Dinge gesehen, die ihr Menschen niemals glauben würdet. Was ist los? Gigantische Schwängel, die pulsierten. Draußen vor dem Laden des Orion. Larry, es geht mit ihr zu Ende. Und ich habe C-Körbchen gesehen, glitzernd im Dunkeln, nahe dem Brandenburger Tor. Kann ich irgendwie helfen? All diese Orgasmen werden verloren sein in der Zeit. So wie Tränen im Regen. Nein, Larry. Zeit, sich abzuschalten. Die arme Pi. Sie ist in die ewigen Offline-Gründe eingegangen. Ich begrabe sie hier. Das ist sehr mitfühlend von dir. Daher verzichte ich darauf, dich darauf hinzuweisen, dass das Salzwasser Giftstoffe aus dem Gerät lösen wird. Okay, ich bin auf irgendeiner Insel gestrandet. Der Dschungel sieht undurchdringlich aus. Mein Schiff ist ein Wrack. Ich werde hier sicher sterben! Ganz ruhig, Larry. Du tust jetzt einfach das, was du immer tust. Ja, was machen wir? Ich pimmele rum? Meinst du damit, dass du dich ungefragt entblößt? Man muss den Raum lesen können, bevor man das tut. Nein, Larry, das tust du nicht. Wie immer irrst du ziellos rum und steckst alles ein, was nicht angebunden ist. Stimmt. Das ist meine Spezialität. Das andere kann ich ja trotzdem machen. Irgendwann wirst du lernen müssen, wie... Pi, alles okay mit dir? Denke schon. So. Das bekomme ich nicht einfach so wieder seetüchtig. Am Anfang des Spiels, beim ersten Mal, habe ich gedacht, wir müssen Pi auch irgendwann wieder ausgraben. Nein, das buddle ich nicht wieder aus. Ich brauche kein Zombie-Phone. Nee, brauchen wir nicht. Da habe ich die ganze Zeit gedacht, was muss man tun, um die wieder rauszukriegen, aber nein. Das ist doch... Wir müssen jetzt erstmal was anderes machen. Das ist eindeutig Faiths Unterwäsche. So sieht's aus. Sie war hier. Ich bin auf der richtigen Spur. Aber das könnte auch ein Teil vom Segel sein. Nein, die ist frisch getragen. Das kann ich riechen. Sensationell. Ich wünschte, das könnte ich anzweifeln. Aber wo ist sie hingegangen? Stelle sich vor, sie läuft durch die Gegend und verliert dauernd ihre Unterwäsche. Interessant, naja. Pi, So. denkst du, was ich denke? Dass du nicht Pitfall Harry bist? Nein, aber Pitfall Larry. Fast dasselbe. Und wieder eine sensationelle Animation. Ich kenne das Spiel noch. Ich weiß leider nicht, wie es geheißen hat. Ich hab's als Kind habe ich das gespielt, dieses Spiel, wo man da über die Wasserdinger schwingen musste. Wasserlöcher. Ich weiß es leider nicht mehr, wie es heißt. Wie es hieß. So, ist da auch noch was? Da ist ein G auf der Stele. Das brauchen wir später. Das sieht undurchdringlich aus. Na komm, hat dich jemals ein dichter Busch abgehalten? Die Witze. Wer von uns macht hier nochmal die dreckigen Witze? Gleichberechtigung, Sensationell. Larry. So weit kommt es noch. Also, dann stürze ich mich in den Dschungel. Es wird ja dort keine Schlangen geben. Nein, die wurden alle von den Spinnen gefressen. Spinnen? Vor dir haben die genauso viel Angst wie du vor denen. Aber die haben mehr Beine und Augen. Okay, es hilft ja nichts. Ziemlich düster hier. Igitt, ich habe irgendwas Schleimiges angefasst. Du sollst jetzt nicht in deiner Hose rumfummeln. Sehr witzig. Worauf bin ich denn jetzt getreten? Keine Angst. Wenn es ein aggressives Tier wäre, hätte es dir schon den Fuß abgebissen. Ich kann nichts mehr erkennen. Der Dschungel ist so dicht. Was war das? Ich werde hier sterben! Dieser Dschungel ist mein Tod! Begrabt mich an der Biegung des Flusses! Sagt man den ungeborenen Kindern... Oh.
So ein Zufall. Ich wollte dich jetzt gerade darauf hinweisen, dass hier ein Hotel ist und du nicht sterben musst. Seit wann weißt du, dass es das hier gibt? Auch nur seit wir auf der Insel angekommen sind. Kannst du Informationen über das Hotel aufrufen? Das heutige Kalauer Resort und Spa Hotel wurde 1982 als Breschnew-Oase eröffnet. Es galt als beliebter Urlaubsort für hochrangige Militärs der Sowjetunion und ihrer Familien. Gerüchte über eine geheime KGB-Basis auf der Insel sind nur üble Propaganda des kapitalistischen Westens. Das steht Sind also Sie das? im Internet über das Hotel? Ja, Dann wird es sicher korrekt sein. Ich sollte in das Hotel gehen. In einem Spa laufen doch sicher heiße Bräute rum. du suchst Faith, Larry. Die ist auch eine heiße Braut. Ja. Das sparen wir uns aber fürs nächste Mal auf. Denn ich wollte ja immer so ein Stündchen den Stream machen. Wie unerwartet. Da ist Müll drin. Ja, aber da finden wir, glaube ich, Das ist noch ein irgendwas. Aluhut. Genau. Kann man immer brauchen. Aluhüte kann man in sämtlichen Spielen gebrauchen. So, und ich meine, hier ist auch noch irgendetwas, was man gucken Mit der kann. Hand komme ich nicht bis auf den Grund des Brunnens. Ne. Die reiße ich nicht ab. Achso, wir brauchen noch einen Magneten, glaube ich. Ja, dann können wir hier erstmal noch nichts machen. Und gehen dann im nächsten Teil, also im nächsten Stream, den ich machen werde, werden wir dann hier an dieser Stelle weiterspielen. Ich speichere kurz. Ups, genau. So, einen neuen Speicherstand. So. Und ja, ich würde sagen, ich bedanke mich fürs Zuschauen. Ich hoffe, dir hat der erste Teil meines Larry Adventures, Erfahrungsaustausches gefallen. Und ich werde weitere Videos zu diesem Thema machen. Und live kannst du mich auf Twitch, wie gesagt, sehen. Aber dieses Video werde ich auch bei YouTube oder sonst wo hochladen. Mal schauen, wird man sehen. Und werde dann nach und nach mit der Zeit auch die nächsten Teile dann hochladen. Und bis wir dann es geschafft haben, das Spiel komplett durchzuspielen. Also mir macht es auf jeden Fall sehr viel Spaß und ich finde es lustig. Und es wird noch komplexer. Momentan ist es noch nicht so schwierig gewesen. Aber es wird schon, finde ich. Und es macht mir Spaß. Schlichte Grafiken, trotzdem interessante, lustige Story. Schlechte Witze, bin ich auch Fan von. Und naja, ja. Ja, und da würde ich sagen, machen wir Schluss fürs Erste. Ich klicke hier und klick. So, und verabschiede mich. Und wir sehen uns vielleicht in einem anderen Video von mir wieder. Ich würde mich auf jeden Fall freuen. Gut, dann bis dann.